Du schluckst es ab, du musst dir vorstellen, du bist im Dschungelcamp. Guten Morgen! Wir gehen jetzt mit der Familie zusammen zu Nacht essen. Hey, schau mal. Extra für uns einen Schlitten organisiert. Hä? Mit dem hätten wir auch kommen können. Wieder so ein Boomer-Joke. Heute ist ganz ein spezieller Tag. Und zwar werde ich Mutter von einem 20-jährigen Sohn und hat erst noch einen Schnauz. Das heisst, ich bin steinalt. Das ist der Sedi, der sieht so aus. Das ist eben der Sedi. Ich fühle mich hungrig, behaart. Das wollte ich auch schon lange machen. Wenn man hier vloggen tut, kann man die Nasenlöcher reinzoomen. Was ihr nicht seht beim Vloggen, dass ich eine Glatze habe. Glatze ist oben. Okay, Glatze? Nein, immer nicht. Cheers! Auf dich! Das ist nicht das zweite Mal, wo wir das machen. Ich habe extra noch mal die Kamera führen. Essen ist gekommen. Heiße Teller. Jetzt weiß ich. Alter, der Teller ist so heiß und mein Messer ist da unten. Ah! Das ist so grauenhaft gut. Ich glaube, mit dem Essen lebe ich 2 Jahre länger. Ich hatte eine Bohne da drin gehabt. Ich habe die Bohnen reingebissen und es hat wie eine Fontäne oben rausgespritzt. Zum Glück hat es niemand gesehen. Alter, das macht mir gerade ein bisschen Angst. Jemand hat mir gerade auf Insta ein Foto geschickt. Hoffe, ist fein mit der Mami ihrem Essen. Er soll einfach aus der Küche rauskommen und sich outen. Fertig. Alter, das ist doch creepy eigentlich. Oh mein Gott. Nein, Mami, Mami, nein. Nein, du sagst nichts. Mami, nein. Mami. Nein. Ich habe so viel Wein gehabt, dass ich absolut kein Skrupel habe. Ein paar Sekunden später. Nein, Mami. Wir haben viele junge Köche. Ja, wir haben insgesamt 3 Lehrlinge. Das kennt uns jemand, ja. Oh mein Gott, ist das cringe. Oh, ist das cringe. Ja. Nein, Mami, das ist so... Ich muss gerade meinen inneren Frieden finden. So, wir haben ein bisschen viel Wein gehabt. Wie viele Gläschen hast du eigentlich gehabt, Mami? Ich kann es nicht abzählen, sie hat immer wieder eingeschenkt. Das ist kein gutes Zeichen. Holz. Ich mal noch schnell schauen. Joel hat ihre Haare schwarz gefärbt und ich finde, sie sieht so gut aus. Jetzt wird's gottlos, so gut aus. Ich mache jetzt eine Redpause. Der Vlog braucht eine Redpause. Wieso musst du jetzt von dir ablenken? Psst, psst. Ich muss ruhig sein, die Leute müssen das geniessen. Ich kann jetzt so richtig cringe singen. Happy Birthday to you. Happy Birthday to you. Happy Birthday, liebe Sedi. Satisfying Moment. Ich mit. Oder absolut nicht. Doch, du probierst das. Du probierst das. Das Ganze. Alles, alles. Warte, ich muss mich konzentrieren. Probier. Maul auf und Oh! Du schluckst es ab, du musst dir vorstellen, du bist im Dschungelcamp. Zahlst du eigentlich, Papi? Genau, wer zahlt heute? Ich bin ja bekanntlich das Opfer. Und das Opfer zahlt heute, wie immer. Oh, jetzt gehen wir. Hey, ich bin ein bisschen prego. Papi, weißt du, was es noch gegeben heute? Hä? Es hat frisch geschneit, unsere Tradition. Wir haben eine Tradition in unserer Familie, dass jedes Mal, wenn es das erste Mal schneit, dann gehen wir barfuß raus bis zu unserer Mauer führen, gehen säckeln und wieder zurück. Let's go! Oh, es ist kalt. Ein Geschrei, perfekt. Zuvorderst ist unser Geburtstagskind, der Sedi. Es ist bodenlos. Yeah. Schnell, schnell! Au! Au! Oh mein Gott, oh mein Gott, au! Ah! Wir sind jetzt daheim und ich und Mami haben dir ein Geschenk gemacht. Ein Video, wo all deine Friends dir gratulieren. Ah, okay. Ah, jetzt muss ich jetzt trennen und so haben. Shit, shit. Happy Birthday to you. Happy Birthday to you. Happy Birthday, liebe Sedi. Happy Birthday to you. Happy Birthday, ich wünsche dir alles Gute. Zum Geburtstag. Sag alles Gute, Sedi. Liebe dich. Bye! Oh shit. Achtung, jetzt müssen wir schnell abstellen. Wo tust du abstellen? Schau, jetzt ist abgestellt. Du musst oben. Kuckucks. Das gibt Fußfetisch-Content. Ich will einfach noch betonen, dass es ganz, ganz viele Frauen hat, die das Sedi gerne hätten. Aber er gehört Wenn das in den Vlog kommt, ermorde ich mich. Ich erhänge mich, Ich wenn das habe in den ihn Vlog kommt. geboren.